Mein Bruder und ich haben uns mit dem Foodtruck hier einen kleinen Traum erfüllt, ja. Wir verkaufen keine Wraps. Wir verkaufen Freiheit. Naja, ich hatte halt so einen 9-to-5-Job in dem Büro, aber der hat mich echt so gerädert, dass ich dachte, fuck it, ich koche jetzt auf Rädern. Ja, ich schlag sie mit den eigenen Waffen. Wir haben extra 2 Wochen in Ecuador verbracht, um Inspiration zu sammeln. Ja. Und die Streetfood-Kultur dort ist like 100 times better than here. Ja. Kannst du gar nicht vergleichen, Ist ein Weltenunterschied. Ja. Ist ein Weltenunterschied, ja.